Hallihallo und herzlich willkommen bei eurem Schweizer auf dem Kanal Official Schweizer Let's Play. Wir sind direkt im Olympus, haben direkt im Titan da ein Loch durchabstoßen. Ich weiß gar nicht, ob wir den noch sehen. Nein, der ist plötzlich verschwunden, egal wie gross das er ist. Haben ihm dürfen den Berg durchabschubsen und versuchen, direkt weiter den Olympus draufzuschreiten, wo der Herkules auf uns wartet, mit dem Hades zusammen, soweit ich das verstanden habe. Das wissen wir, glaube ich, gar noch nicht so ganz genau. Aber wir kämpfen uns doch mal direkt weiter drauf und laufen einfach mal los. Jetzt hat es da irgendwo ein Kistchen, dass das so speziell gemacht ist? Nein, nicht wirklich. Das ist einfach irgendein Zwischenspalt, wo uns nicht interessiert. Ein Körbchen mit Gemüse. Was gibt's Schöneres, als im Regen ein paar Früchte zu finden? Eine Birne. So, jetzt kann ich da eben mehrmals drauf klopfen, glaubst du? Nein, nur einmal. Wir haben direkt 3 Birnen erhalten mit Energiesplitter. Also aus so Sachen bekommen wir eben so Körbchen, wenn wir die sehen, können wir draufpölzen und dann kommen wir ein paar Gemüsesachen über. Es gibt auch Fleischkörbchen und so weiter, wo uns später noch hilfreich sein wird. Okay. Was ist diese hier? Ui. Okay. Da oben wird es ziemlich hell, der Regen wird wohl vorbei sein. Wow. Wow. Okay, wir befinden uns in dem Fall im... Warte mal. Zeigt es nicht selber an. Oh Mann, jetzt habe ich gehofft, dass es so schön anzeigt. So im Olymp, also vor dem Olymp. Wo wir direkt lieber einmal abspeichern. Nicht, dass ich da all meine Speichersachen verliere. 1 Stunde 47. Perfekt. So, da hat es keine Kisteli. Okay, dann versuchen wir uns doch mal da rauf. Okay. Lassen wir uns mal jetzt wirklich überraschen. Is this Olympus? Gosh, it's amazing. Oh, whoa! Nope. Ui. Oh mein Gott. Okay. Das habe ich jetzt nicht erwartet. Oh mein Gott, ich mag mich an die gar nicht... Ui, ui. Was, die überrennen mich jetzt einfach da die ganze Zeit, oder was? Nein, komm, ich will jetzt da über. Ich glaube, das hilft uns fast am besten. Kommen wir da an. Oh nein, jetzt, okay, die rennen immer auf uns zu, dann bleiben sie für einen kurzen Moment stehen. Ja, weißt du, das machen wir gerade Trio-Wächter, den haben wir bis jetzt auch noch nicht können verwenden. Das ist eigentlich genau das Gleiche, was wir jetzt gerade machen. Ausser, dass wir es mit unserem Goofy, Donald und Sora mit unserem Schild. Hau ruck! Hau ruck! Wir sind besser als ihr, wir sind stärker als ihr. Wir werden euch zurückschlagen. So, und Finale! So, haben wir jetzt noch etwas dazu zu sagen? Nicht wirklich, hä? Haha! So, alle in ein Level up gehabt. Ich hab's gar nicht mitbekommen, was wir für ein Level up gehabt haben. Eieiei. Multifokus! Lass dich mit mehreren Gegnern auf einmal oder mehrmals dieselben Gegner ins Visier nehmen, um ganze Salven von Geschoss auf sie abzuführen. Steuerung, R1 gedrückt halten, Bewegung, LR und mit X kann ich sie dann abführen oder mit Viereckli dann an sie switchen. Also ich würde auch sagen, die Erklärungen finde ich immer ein bisschen kompliziert. Am besten ich zeige es euch dann einfach. Das wäre das da, mit dem können wir, das ist unser Fokus, wie ihr seht, ein Ring rundherum. So können wir dann mehrere Sachen einfangen, also mehrere Monster, und für auch noch andere Zwecke ist es hilfreich. Wo ich euch auch alles wird im Verlauf zeigen. Ich glaube, wir sind jetzt von da hingekommen, wenn ich mich jetzt nicht täusche. Das heisst, wir kämpfen uns auf einem anderen Weg weiter rauf. Das wäre hinten dran. So, ich würde aber zuerst gerne alle da. Ich weiss gar nicht, ob die uns da alle bringen oder nur gerade leben. Was bringst du uns? Du bist einfach da am Rumstehen, können wir dich nicht... Nein, an dir können wir gar nichts machen. Schade, schade. Oh, von ganz weit weg sehe ich etwas ganz Kleines, Herziges. Was mag's wohl nur sein? Eine Potion! Voilà. Eine Potion mehr in unserem Inventar. Wenn wir sonst direkt mal schauen, ob wir irgendetwas dazu noch bekommen haben. Also das Schlüsselschwert, weiss ich, haben wir noch nichts. Schildgürtel bleibt noch das gleiche. Fertigkeitsring haben wir jetzt sogar zwei Stück. Okay, alles klar. Könnten wir sogar noch am Goofy mal versuchen, einen auszurüsten. Der Armseppel. Und dann gehen wir mal in die Fertigkeiten beim Sora schauen. Combo Plus. Also, dass wir nochmal einen Schlag mehr in unserer Combo, X-Combo können ausführen. Das nehme ich doch auch direkt mit, wenn wir das schon genug SP haben, um das auszurüsten. Beim Donald haben wir schon mal Feuerboost, den ich wird ausrüsten. MP-Hass finde ich den Feuerboost gerade momentan wichtiger bei ihm eigentlich, oder? Ja. D oder D? Nein, komm, lassen wir den Feuerboost mal drin. Und schauen wir noch, der Goofy hat noch einen Glücksboost bekommen, wo erhöht die Häufigkeit mit dem Gegner Items hinterlässt. Also die Gegner hinterlassen mehr Items für uns und die können sogar aufgestapelt werden. Das finde ich eine ziemlich gute Sache. Einstellungen, ich schaue ganz mal kurz nach. Ich glaube, Magie haben wir nicht dazu bekommen, nein. Alles klar, dort hätten wir noch eine Potion ausrüsten, aber das mache ich einfach beim nächsten Mal. Ich glaube, bis jetzt haben wir... Gut, der Donald hat uns bis jetzt, glaube ich, jedes Mal aus der Klemme können retten, was mich ziemlich freut, aber im Verlauf wird es immer schwieriger und schwieriger und ich hätte fast das Kistchen vergessen, hätte ich nicht rumgeschaut, Gott sei Dank. Einen Fokustrank. Wüsste ich gerade selber nicht, was die Wirkung davon ist, habe ich, glaube ich, noch nie verwendet. So. Kämpfen wir uns doch ganz langsam durch den Olympus. Schauen wir uns ein bisschen um. Die Innendekoration, ziemlich schön gemacht. Und nochmal ein Kistchen. Fluorid. Auch ein Baumaterial, wenn ich mich nicht täusche. Für die Schmiede. So. Ich habe gesehen, Stege von Stubenseite zu anstrengend. Schauen wir ganz langsam, Stufe für Stufe, schlemmen wir uns durch den Olymp rauf in die traumhafte Welt der Götter, wo wir nicht dazugehören. Okay, Sora, jetzt können wir ja eigentlich auch in Olympus, leider zählt ja eigentlich als richtiger Held von der letzten Kingdom Hearts. Und dass ich das auch noch kurz erwähnt habe, wegen dieser Organisation 13, die sind ja erschienen und sind auch in dieser Welt. Das sind eigentlich... Ui, jetzt bin ich gerade runtergefallen. Anstatt mich konzentrieren, gehe ich runter. Oh mein Gott. Ui. Gut, dann alles auf ein neues mit auflaufen. Vielleicht mache ich da auch ganz einen kurzen Cut. Ich würde es mir überlegen, dass ihr mir da nicht die ganze Zeit zuschaut. Bei meiner Fails, die mich Folge für Folge verfolgen, mit runterfallen, nicht schaffen und etc. Oh mein Gott, also... Auf ein neues! So, eine zweite Form. Ah, jetzt muss ich gerade noch aktivieren. Schade, haben wir das nicht können. Dann versuche ich sie doch einfach nochmal aufzufüllen. Hat er schon beim letzten Mal Stein gespuckt? Zweite Form. Let's go. Ui, wieso haben wir so wenig Leben? Donald? Oh, shit, mein Herz ist jetzt wirklich gerade kurz stehen geblieben. Ich habe jetzt gerade gemeint, oh nein, jetzt verwünscht es uns wirklich. Nach dieser Ansage, wie viele Fails dass ich am Bringen bin. Finale. Gerade einmal in die Richtung. Trio-Wächter hätte uns halt noch ein Viertel retten, indem dass wir nicht so Schaden bekommen in dieser Zeit. Aber halt auch ein bisschen dumm gemacht von mir. Ich sollte mich wirklich ein bisschen mehr konzentrieren. So, wir speichern gerade nochmal ab. Dass, wenn auch noch irgendein spezieller Zwischenfall würde kommen, könnten wir doch noch zurückreisen, um zu schauen, was los ist. Voilà. Sollen wir jetzt da durch oder wollen wir jetzt dort durch? Oh, ich würde sagen, wir versuchen einfach mal den Nase entlang den Weg durch. Das kommt mir gerade momentan am sinnvollsten vor. Wo uns der nächste kleine Sandwurm erwartet, der uns mit Steinen spucken. Eigentlich könnte ich jetzt da mal direkt das Fokus ausprobieren, dass ihr das einmal gesehen habt. Das würde etwa nicht so aussehen. Auch eine ziemlich geile Fähigkeit. Und dann müssen wir dann gut zielen und voilà! Wo uns auch gut Schaden macht, wo sich halt über die Zeit und Lauf vom Schlüsselschwertstärke auch noch verstärkt und uns halt natürlich auch hilft, Gegner mehr gleichzeitig in den Fokus zu nehmen und Schaden auszuwirken. Wenn wir zweite Form oder Plasmanaut, wir nehmen Plasmanaut. Komm. So. Ich sag, wir tun uns jetzt kreismäßig um dich herum bewegen. Mit dem Plasmanaut. Wie viele Punkte holen wir? 700, 800, 900. Okay, nicht wirklich viel. Komm jetzt. Boom. So, da. Kannst du aufhören, ja? Wollte ich gerade sagen. Wie kann ich dich beenden? Da geht es jetzt direkt weiter. Das ist wirklich eine gute Frage, die wir uns durchschlagen wollen. Wenn es dort weitergeht und dort auch, ich mache mich jetzt lieber mal da durch. Ich mache mich lieber da durch. Ich find das eine bessere Idee, wenn ich mich da durchkämpfe. Wenn wir zuerst da. Ah, Jesus, da hat es hunderte verschiedene Wege. Wir gehen den Kistchen entlang. Ich finde, das ist die beste Entscheidung, wenn wir uns den Kistchen entlang schlagen. Olympus ist eben noch ziemlich gross irgendwie. Kommen wir da rauf? Oh. Wir uns mal da hochschlängeln. Geht das? Bringt das überhaupt etwas? Nein, das bringt gar nichts. Ich glaube, wir fallen in dem Fall von irgendwo anders oben runter. Dann hier runter. Es sieht auch so aus, als müssten wir dann dort abwärts gehen. Probieren wir. In dem Fall haben wir den Weg jetzt mal cleared. Wir versuchen mal, den nächsten rauszufinden. Und ein paar Herzlose! Wey! Lölis zum Verklopfen. Der bin momentan ein bisschen von Magie am Abschweifen. Jetzt haben wir da Vasca. Das gibt einen hohen Plansche da. Oh, kann ich das jetzt nicht? Kaboom! Oh, das ist wirklich die weitere Edition. Eben, im Verlauf des Spiels kommen wir Feuer, Vasca, also die nächste Stufe. Also man könnte sich das vorstellen. Feuerstufe 1, Feuerstufe 2, Feuerstufe 3 könnte man sich das vorstellen. Und die machen halt immer mehr Schaden und eine größere Explosion rechts. Wow! Wir haben jetzt wirklich fast nichts gebraucht. Die zweite Form könnte man aktivieren, dass, wenn uns Gegner nachher erwartet. Piratenschiff und Raketentanz. Ja, bei einer grösseren Horde finde ich es von Not wichtiger eigentlich, das zu aktivieren. Aber so im Großen und Ganzen muss ich sagen, yeah, nicht wirklich. Was ist hier? Das sieht auch aus nach irgendwie. Okay. Tut mir wirklich leid, ich wollte jetzt zuerst mal ein bisschen forschen, um zu schauen, wo wir da lang müssen, wo es weitergeht und was wir noch können alles finden. Ah, das sind wieder solche, die rennen die jetzt gerade nochmal auf mich so komisch zu, oder? Ja, die rennen, glaube ich, gerade nochmal so komisch auf mich zu. Ich glaube, nein, bei denen können wir das gar nicht. Okay. Ich sage, wir tun das. Ah, wir haben fast keinen Fokus, die ist in Ladung. Also das Wasser macht langsam schon guten Schaden, habe ich das Gefühl. So. Voilà. Oh. Nein, die wirklich in dem Fall immer so also einzeln. Du, kleine, du, fiese, kleine, schäbige Made, du. Oh. Was mit dir noch? Was, ihr hebt die am Kopf und fliegt mit denen umeinander. Wow. So. Unser Mana besitzen wir gerade nicht mehr wirklich so viel. So, sind das gerade alle gewesen? Abschlussangriff von der zweiten Form ist einfach wow. Okay, so mich wundert jetzt eh, mit welchem Schuss. Wir sind mit dem Abendgrauen spielen. Alles klar. Was kommt jetzt? Here's our ticket up. Also das ist unser Weg nach oben. Im Fall hätten wir doch sollen am anderen Ort anders laufen zum Nachschauen. Während du mit Multifokus Zielmarkierung etwas im Visier nimmst, ich zeige es euch jetzt am besten einfach gerade mal schnell, das ist das, was ich vorher gesagt habe. Wenn wir den Fokus aktivieren, können wir jetzt auch über grössere Distanzen uns so bewegen. Okay. Du siehst aus, da kann ich da noch ein bisschen rauf, nicht wirklich. He? Wo muss ich denn von da aus an? Ah, okay. Nein, das Erste, was ich aber jetzt mache, ist, ich schaue nochmal runter, weil lieber jetzt als nachher, ob ich irgendwo noch ein Kistchen sehe, gerade so. Das ist eine wunderschöne Aussicht da, oder? Wow. Wir befinden uns zuoberst drauf auf unseren Schweizer Alpen. Nice. Einfach nice. Okay, egal. Also, schlagen wir uns einfach mal weiter drauf. Ohne versuchen runterzugehen. Ah, fuck. Okay. Muss auch nochmal zuerst ein bisschen reinkommen. Also zuerst einmal dort hin. So. Der Goofy und der Donald haben schön da gewartet. Zack, zack. Und voilà. Sind wir. Oh, okay, wäre fast an dir vorbeigelaufen. Wieso laufe ich immer mit denen vorbei? Bin ich so schnell unterwegs? Ich kann es nicht glauben. Unglaublich, aber wahr, hä? So. Oh, das sieht aber schon ziemlich nach einem. Wieso gehst du jetzt nicht? Ah! Ja, so direkt kann ich nicht, hä? Ah, dann nochmal auf ein neues. Vielleicht schneide ich auch da, damit ich mir nicht bei meiner Fails die ganze Zeit zuschauen. Ach. Zack, zack. So. Und das dort hinten, das sieht nach dem Wind-Titan aus. Also wir werden uns in dem Fall wahrscheinlich jetzt. Und ein Frost-Titan. Also werden wir uns in dem Fall da direkt in einen Kampf begeben. Drei Titanen sind da. Was ist das? Das ist doch. Ist das Zeus dort eingesperrt und da Hades befindet sich auf dem Platz? Also ich speichere doch lieber zuerst einmal ab. Ich glaube, das ist das Beste, was wir jetzt gerade machen können. So, da haben wir gerade nichts mehr zum Aufnehmen. Nein, also versuchen wir uns doch, denen zu stellen. Du wolltest jetzt sagen, du hast beim Auffliegen länger gehabt als mir zu Fuß. I swear to you, Hades, when I get out of there. No, I'm the one giving orders now, Bolt Boy. Don't get too comfortable, Hades! Huh? Huh? We're gonna stop you! What? Yeah! Ah! Yeah! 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 Get them! Sora! Donald! Goofy! Yeah! It's on! Yeah! Ja, ich glaube, es hat ihn wirklich einfach angeschissen, vor mir uns den anderen Titan zu erledigen. Okay. Frost, Lava und dort hinten Wind, hä? Okay, und wie soll ich das jetzt am besten anstellen? Ui. Okay, die machen ziemlich guten Schaden, das kann ich schon mal sagen. Ah, wir versuchen genau so. Das habe ich jetzt vorgehabt. Ich würde zuerst auf den Eisbrocken versuchen. Nicht vor sein Maul anzustehen, sonst verfriert er uns ein. Ich muss so schnell. Oh. Zweite Form, die hilft uns da wirklich schon ziemlich weit. Ich finde den Hintergrund auch mega gemacht. Mit dem Sturm vom anderen Titan. Oh fuck. So. Der einzige Vorteil, den wir gerade momentan besitzen, ist, dass der Donald uns noch heilen kann. See ya! Sora, over here! So, hat mir gerade sogar noch jemand angerufen während dem Kampf auf dem Handy. Oh Jesus. Abhauen, so, Donald, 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 Donald. Geil, nice. Hat mich gerade schön geheilt, wir können gerade nochmal an. Wir haben unsere Wutform, wenn ihr die mal gesehen. Herzlose Sora, der ist einfach brutal. Er kann sich die ganze Zeit beamen. Der kommt vor, wenn wir wirklich wenig Leben haben. Können wir den noch einsetzen, um uns versuchen, den Arsch zu retten. Und das wird uns ziemlich viel nützlich sein. So, wupp, wupp. Der beherrscht ist fast besser, weil der aber noch. Wo bist du jetzt? Hoppa. Nochmal Hasserade, Hasserade und Endspurt. Voilà. So. Eigentlich würde ich gerne auf dem Blitz bleiben. Ich versuche ausweichen. Ah, jetzt kommen wir gerade momentan nur auf den, weil der geschwächt ist. Alles klar. Let's go! Mit dem Wasser haben wir jetzt halt wirklich gerade können schönen Damage ein bisschen abblocken von ihm. Ein Magierkarussell mitten in der Luft. Attraktion Magierkarussell. Drücke X, wenn größere werden Ring aus Licht und Kreis. Ich würde sagen, nicht lange reden, einmal ausprobieren und euch zeigen, oder? Also. So. Ich weiss jetzt nicht, ob das uns wirklich viel bringt. Jetzt muss ich versuchen, immer X zu drücken, wenn sich die Kreis genau auf der richtigen Stelle befindet. So mache ich halt guten Schaden. Faster! Oh fuck, zu schnell. Okay, exzellent! So viele, dass er sich umeinander dreht, wäre mir wirklich schon lange schlecht geworden. Try this! Ja! Ja! Jawohl! Ja! Aber den Windtyp haben wir doch jetzt noch nicht vernichtet. Wo ist der? Oh Mann. Einer mehr wäre jetzt auch noch lustig gewesen. Just one Titan left. Ich motze und da kommt er schon. Wuhu. Ist der in dem Fall so stark wie die zwei wahrscheinlich zusammen oder so? Keine Ahnung, beobachten wir ihn mal schnell. Was? Geht's noch? Kann ich den anvisieren? Nö, gell? Okay, Versuch ist wert gewesen. Versuch ist wert. Komm jetzt, zack, führen. Wir sind in der zweiten Form, das müssen wir ausnutzen. Okay, der hat jetzt auch schon 4 Balken leben, also das ist wirklich eine andere Liga gerade. Spuckt er mich einfach da mit irgendwelchen Gegenständen, die er eingesogen hat? Drücken wir mal Helden werfen, weil ich bin gerade ziemlich... Oh, in der Hoffnung, dass wir da guten Damage mit euch raushauen. Was ist jetzt los da? Oh, das bringt gar nichts! Was? Das bringt gar nichts! Was? Okay. Oh, shit. Wow. Uff. Back off! Back off! Gott sei Dank jetzt. Donald ist nicht rum. Wo ist Donald? Hä? Was verlangst du von mir? Oh. Okay, was... Ich bin jetzt gerade wirklich ziemlich überfordert mit dem Bosskampf, wenn ich das darf ehrlich sagen. Nice! Ich versuche unsere Potion noch einzusetzen, dass sie uns noch heilen kann. Wir haben ja eine einzige ausgerüstet mal. Der Rest bin ich aber irgendwie... Ah. 3 Leben. Wow. Das wird noch ein harter, harter Kampf. Aber was habe ich anders erwartet? Okay, wir können das ziemlich gut so abwehren, ausweichen. Oh. Wir haben keine Ahnung, mein Herz ist am Schlagen, meine Hände sind am Schwitzen und... Ich wollte einfach nicht sterben. Aber ich glaube, wir schaffen den. Wir schaffen den, ich glaube daran. Ich glaube daran, dass wir den schaffen. Was machst du jetzt? Was machst du jetzt? An einem anderen Ort aufgehen. Zack, zack. Okay, ja, so funktioniert das natürlich viel leichter. Wo ist es? Wo ist es? Okay, ja, jetzt können wir wieder vom Boden angreifen. Dort vorne befindet sich der Herkules und alle anderen. So. So, come on! Wir gehen in Angriff über, wenn wir bis zu ihm ankommen. Jawohl, jawohl. Okay. Hey, wir können gar nichts machen eigentlich momentan, habe ich das Gefühl. Ich muss einfach ausweichen. Und schauen, dass wir überleben. Come on, come on. Nein, zuckt er uns wieder ein. Nein, die Szene, das ist wirklich schwierig. Oh mein Gott. Einfach nicht sterben. Einfach nicht sterben. Unser Ziel ist nicht sterben. Oh. Oh. Okay. Ja, jetzt ist es mir egal. Jetzt haben wir unseren Plasmonaut. Sehr gut für den Boss, habe ich das Gefühl. Okay, er bricht automatisch ab während der Sequenz. Oh. Oh Mann. Es tut mir wirklich leid, dass ich jetzt gerade momentan ein bisschen leislicher bin. Aber ich wollte lieber leben. Ja. So, der ist der letzte Balken. Es ist der letzte verschissene Balken. Und den werden wir auch noch anbekommen. Wir werden den besiegen, egal was passiert. Ja, es ist fast over. Es ist fast over. Komm, zeig dich. Komm jetzt, komm jetzt, komm jetzt. Last Hit, ja. Jawohl, Max LP gestiegen. Juhu. Oh, ich bin flutschnass. Ich bin einfach flutschnass. Oh, Jesus. Ich brauche einen Schluck Wasser, du. Jesus, Maria. Hei, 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 ist das jetzt... Uh-oh, now it's all four of them. So what? There are four of us, too. Actually, I think I can make it five. No! Thank you, my boy. Yeah! Now, watch your old man work! Verreis, verreis, verreis! We did it! I can't believe it! I put 18 years into that plan and you ruined it! I really don't like you. Just give it up already. You'll never beat Herc, no matter how many times you try. Yeah, stay in the underworld where you belong. You have the time of your afterlife. Enough already! I did not come this far to be ridiculed by Zeusy High and Mighty, his little sunspot, and a trio of clowns! You know what? I'll just go ahead and destroy you! Hades! The exit is that way. Oy vey. Jeez Louise. Hold on. I almost forgot. That one's for trying to wreck Thebes. You'll pay for this! I have a very, very long memory. I can still dunk your little nutmeg in a river of death! Are you sure you want to leave all this behind? Isn't Olympus your home? And your family. I can see my family anytime I want. If I stayed, I'd have to be apart from the person I love most. And that life would be empty. I finally know where I belong. Hercules. Sora, we never got back to your question. Can I help? It's okay. I think I'm meant to figure it out for myself. I'll find my strength the way you found yours. Something to fight for, with all my heart. I guess you did have the answer. Well, you've got heart, Sora. Just keep at it, and I know you'll be stronger than ever. Yeah, I might even end up stronger than you are. There he goes again. Wir haben Olympus abgeschlossen und wir sehen uns direkt in der nächsten Folge wieder. Danke fürs Einschalten. Bis dann. Tschüss.